Hallo Leute, ich melde mich auch mal aus der Verbannung. Langeweile führt ja bekanntlich zu guten Ideen. Ich habe dann mal ein kleines Lied geschrieben fürs Lagerfeuer, also für die Zeit danach. Wir werden irgendwann wieder draußen sitzen, am Lagerfeuer, am Grill, wie auch immer. Und vielleicht hat irgendjemand eine Klampfe dabei, der dann einfach mal was singen möchte. Und hier ist dann das Lied über die Versicherungen. Fast jeder Mensch fühlt sich gezwungen zum Abschluss von Versicherung. Wer kennt sich damit denn schon aus? Man holt den Makler sich ins Haus. Der Makler malt in bunten Bildern den Schadenfall genau zu schildern. Du nimmst das Angebot auch an, der Makler geht so schnell er kann. Jetzt kommt der Schaden auf dich zu, du nimmst es hin so ganz in Ruhe. Der Schaden ist ja nicht so arg durch den Versicherungsvertrag. Du rufst die Service-Hotline an und hast ein nettes Fräulein dran. Jetzt musst du deinen Namen nennen und lernst die Warteschleife kennen. Und dann wirst du, das ist bewiesen, kreuz und quer durchs Haus verwiesen. Weil der's weiß grad Urlaub hat, sagt man dir dann am Apparat. Du mögest in Geduld dich fassen und sollst sie einfach machen lassen. Nach einer ganzen Weile dann erhältst du Post von Rat dem Mann, der letztens doch im Urlaub war, jetzt ist er doch schon wieder da. Er teilt dir mit ganz kurz und schlicht, wir zahlen ihren Schaden nicht. Das wäre doch wohl klar gewesen, du musst das Kleingedruckte lesen. Hältst du die ganze Kohle nett gelagert unter deinem Bett, dann wär das ganze Geld noch da, der Schaden wär bezahlt in bar. Und die Moral von der Geschichte, Versicherungen braucht man nicht. Ja, die Moral von der Geschichte, Versicherungen braucht man nicht.